Servus, hallo und habe die Ehre, meine sehr verehrten Damen und Herren. Heut sind wir seit langem mal wieder bei uns im Biergarten. Und zwei knackfrische Gesichter sind dabei. Ihr habt sie schon einmal gesehen, und zwar in Köln. Da blendet jetzt sowas richtig unreiblich sein, das ist ja überhaupt nicht klar. Was denn? Ja, das siehst du halt schon. Das ist Jasmine und das ist Marie. Also der Hans. Also der Hans eigentlich. Und heut machen wir knackfrisch ein Mojito-Maß. Und dann schauen wir mal, wie das schmeckt. Als Erstes für eine Mojito-Maß oder ein Mojito-Weizen brauchen wir Limetten. Für eine Maß ist jetzt das Rezept, wenn ihr irgendwo eine andere Größe braucht, dann rechnet es um. Die Limetten machen wir jetzt einmal vierteln. Viel Spaß. Vierteln, ja. Vierteln. So. Ich hab's gewaschen davor. Richtig schön Schneidebrett haben. Machst du das in der Hand? Katz. Die geviertelten Limetten hauen wir dann in das Glas rein. Zu den geviertelten Limetten kommen zwei so Pfefferminzstangen von so einem Pfefferminzding, oder? Damit quasi auch die Bladeln so rupfen, weil die Stange selber, glaub ich, ist nicht so, weil die Stange selber ist, glaub ich, nicht so der Knaller. Kommst du nicht klar mit deinem Leben, oder? Das Problem ist, der Druck schneiden. Ja. Ja. Wie soll ich denn das machen? Ja, schneiden. Ja, Muidel, lass mich doch einfach. Machst du. Nein. Also, die zwei Limetten hauen wir dann auch noch damit rein. Dann brauchen wir einen braunen Zucker und den, das Messer. Von dem brauchen wir 2 Teelöffel. Als nächste Zutat hauen wir 4 cl weißen Rum rein. Den schätzen wir natürlich wieder an. Und den darf jetzt einmal eine von euch, Jasmine. Ja, der hat schon nicht geschnitten. Ja. Stampfen. Ja, wer stampft man da? Keine Ahnung, gell? Ja, weißt du, was ich weiß? Aber wie viel? Stampf einfach mal. Ja, nicht im Wasser britscheln, du musst das Zeug schon zusammendrücken. Zwei. Marie hat es nicht schon geviertelt. Ja, dann hast es du geschnitten. Also. Jetzt wisst ihr, warum ich eigentlich oft mit dem Reißer, weil ich, ja, weil sie blöd ist, ganz einfach. Was? Alter, das war. Ja, das schaut gut aus. Also, wir haben das einmal zusammengestampft. Und jetzt, das riecht schon Mojito-mäßig. Jetzt hauen wir in das Ganze ein paar Eiswürfel rein. Die hauen jetzt schon dezent los. Fischis. Das war ein Treffer. Im Hintergrund hört man diesmal keine Kirchenglocken, sondern Katz. Fische schwimmen davon. Da haben wir nochmal so Eiswürfelzeug. Normalerweise sollte man das dann komplett abfüllen mit Eis, aber so viel Eis haben wir gar nicht da. Schön und du lachst. Ja, top, aber. Ja, Alter. Was ist denn los? Da mal ein bisschen cool bleiben. So, jetzt haben wir da quasi Eis. Jetzt haben wir Crushed Eis. Ja. Und auf diesen Stampf, was wir jetzt da haben, kommen circa 100 Milliliter Zitronenlimo. Schätzen wir auch wieder an. Und der Rest wird mit Weizen aufgefüllt. Ups. Dann darf ma das Ganze nochmal entspannt durchröhren. Das is natürlich geil mit dem Schaum. Und dann hat ma ein sehr sommerlich, bieriges Mojito-Weizen-Mischmaß-Ding. Und das probieren wir jetzt mal. Mahlzeit. Na. Schmeckt. Also das Bier schmeckt mir asser, wer hätte das gedacht? Und es ist säuerlich, es kommt schon fast an ein Isarmoss hin. Also es ist ein bissel sauer, es ist ein bissel limettig. Was mir ganz wenig ausschmeckt, ist der Pfefferminz. Wundert mich eigentlich. Schön gestampft. Ja, Jasmine. Aber inkompetent. Andere Sachen, ja. Herpesfreie Henkelzone. Ja, muss er da nicht trinken? Hey, is aber schon geil. Wie, beschreib mal. Du beschreibst es wieder, wie schmeckt's? Ja, schon gut, geil. Keine Ahnung. Ja, es schmeckt halt noch Bier. Schmeckt noch Bier. Aber da kann man mehr Bacardi, oder? Mehr Bacardi. Hans. Ja. Ja, doch. Ja, aber es ist echt nicht kacke, gell? Das trinkt man ja noch. Zwei oder drei. Ja, also, muss ich jetzt auch bewerten, ja. Ja. Also, man schmeckt das Weizen tatsächlich außer, aber es schmeckt eigentlich echt gut. Man kann wirklich nur ein bisschen mehr Schnaps rein, aber ansonsten. Aber es ist besser wie ein normales Bier. Ja. Weil ich mag kein normales Bier. Also das beantragen wir jetzt immer von dir. Jedes Mal, wenn wir kommen. Auf einer Skala von 1 bis 10. Also ich find's nicht so gut wie Isarmoss. 6. Oder 7, 7. Ich darf schon 8 hier geben, mindestens 8. Wenn noch mehr Rum drin ist? Dann 10. Dann schick mal drauf. Also ihr wisst Bescheid, wenn ihr zwei tippen. Ich hoff, wir haben euch damit ein kleines sommerliches Bier-Anleitungsgetränk wieder mal beschert. Das hab ich zugeschickt gekriegt. Vielen Dank dafür. Wir sehen uns beim nächsten Mal, wenn's wieder heißt Bayerisch für Anfänger oder irgendwas anderes. Schaut auf Instagram, Facebook und Snapchat vorbei oder schickt uns a Postkarten. Könnt's auch, schaut in die Beschreibung, da steht alles drin. Beantrag mal bei der Postfach Weißwein. Ich hätt gern. Schickt Weißwein für den Ganz viel Weißwein, am besten trocken oder halbtrocken, an sein Postfach, weil ich hab Durst. Das war das Auto. Danke. Okay, ihr wisst Bescheid. Wir sehen uns beim nächsten Mal. Habad die Ehre, Servus und schöne Grüße. Sehr egal. Das ist mein Lieb. Dimmel.